Der kleine Fuchs ist ein in ganz Deutschland verbreiteter Fleckenfalter mit einer Flügelspannweite von 40 bis 50 mm. Der hübsche Falter überwintert gerne in Häusern sowie an sonstigen frostfreien Plätzen und ist schon ab dem zeitigen Frühjahr in der Ebene wie auch im Hügel- und Bergland anzutreffen. Jährlich entwickelt der kleine, an Siedlungsstrukturen sehr gut angepasste Schmetterling mehrere Generationen.